Hi Olaf, herzlich willkommen bei der Königsklasse. Willkommen im Dschungel. Schön, dass du da bist. Ich bin Ja, Caro. ich bin Olaf, hast du ja schon gesagt. Genau, Wunderbar, stell im Dschungel. Also hier fühle ich mich wohl. Super. Kann man alles rauslassen. Stell dich gerne mal vor. Wer bist du? Wo kommst du her? Was machst du? Kurz und knackig. Ich bin Olaf Wolf. Ich bin einerseits erster Vorsitzender des Content Marketing Forums. Wir sind ein Verband für Content Marketing Dienstleister oder Spezialisten und richten den europaweit größten Wettbewerb in diesem Bereich aus, ein BCM, Best of Content Marketing. Das ist das eine. Und damit verdiene ich nichts, das ist alles ehrenamtlich. Meine Brötchen verdiene ich als freier Berater im Bereich Marketing und Kommunikation. Ja, krass. Das klingt nach einem ganz schön stressigen Leben, wenn ich mir das so anhöre. Das ist jetzt eigentlich viel, viel weniger stressig als die Zeit davor, als ich in der Agentur war, weil jetzt kann ich mir meine Zeit fast frei einteilen. Natürlich, wenn ein Kunde ruft, dann bin ich da, aber es ist echt viel, viel einfacher so und im Moment einfach für mich deutlich stressfreier und mit viel mehr Spaß behaftet. Cool. Ja. Hättest du als Kind gedacht, dass du mal da landest, wo du jetzt bist? Nein. Als Kind habe ich immer gedacht, das war mir ganz früh klar, also wirklich ganz früh klar, in der Grundschule schon, ich werde Schriftsteller. Das war mir immer klar, Okay. dass ich das werden will. Und dann habe ich auch Literaturwissenschaft studiert und so, wie man das so macht. Aber irgendwie ist da der große Erfolg ausgeblieben. Ja, ich saß in meinem Kämmerlein, habe da vor mich hingeschrieben und keiner hat es gedruckt. Ja, und so. Also das ist schon lange her. Und dann habe ich einfach mal gesagt, jetzt muss ich irgendwie Geld verdienen und dann Volontariat. Und dann plötzlich, zack, war ich in der Agentur. Wahnsinn, ja. Ist dir das schwer gefallen, diesen Traum aufzugeben ein Stück weit? Oder schreibst du noch? Ich weiß gar nicht. Bist du noch... Also das hört man ja nicht auf, das hält auch, das übt auch, wenn man das weitermacht. Aber ich habe nicht mehr diese Vorstellung, dass ich damit Geld verdienen will oder andere Menschen beglücken, sondern das ist so für mein eigenes intellektuelles Kapital, dass ich da einfach noch ein bisschen was mache und rege und agil bleibe. Ja. Aber ist mir dann nicht mehr schwer gefallen. Also irgendwann habe ich verstanden, dass das nichts ist, wo ich mit großen Erfolg haben werde. Und irgendwann war mir auch klar, ich muss Geld verdienen. Ja, klar. Und dann hat mir das aber auch viel Spaß gemacht. Also das war dann eben das Gute daran wahrscheinlich. Voll stark. Schreibst du Tagebuch? Nein. Nee. Ich bin, seit es Handys gibt, mache ich sowas wie so ein Fototagebuch tatsächlich. Okay. So, dass ich da jeden Tag 2, 3 Aufnahmen oder immer, wenn so ganz besondere Situationen sind, wir jetzt heute zum Beispiel, werde ich nachher noch ein paar Fotos machen hier, weil das ist sozusagen, dass ich dann weiß, was habe ich damals gemacht, was habe ich Anfang Juni da in München getrieben. Ach, das ist ja cool. Das müsst ihr vielleicht auch mal machen. Ich schaue immer so, ich scrolle immer durch mein Fotoreel und das ist so irgendwie mein... Das hilft doch ungemein, wenn dir mein jemand sagt, Tagebuch, hier war ich noch nie. Und dann sage ich, doch, hier waren wir schon mal. Ne? Guck mal, hier, da. Zack. Ja, 2011 waren wir da schon. Ja, voll gut. Aber ich überspiele immer meine Fotos nicht. Und das ist immer mein großes Manko, dass ich jetzt eine Ansammlung, ich glaube, von 20.000 Fotos habe, die im iPhone gespeichert sind. Und, dann könnte ich nicht schlafen. Ne? Also wäre für mich wirklich so ein Horror. Wenn diese Dinger weg sind, das wär wirklich schlimm. Da habe ich Angst. Das glaube ich. Aber ich habe das dreimal gesichert. Alles. Weil du gerade gesagt hast, Angst, wenn du jetzt so an die Zukunft denkst. Gibt es was, wovor du Angst hast und aber auch etwas, worauf du dich freust? Naja, mit der Angst, das ist immer ein schwieriges Thema. Angst heißt ja, also eine gewisse Angst, Furcht ist sicherlich gesund. Ja? Für mich ist aber auch so, es gibt ja diesen Punkt, wo dann Angst umschlägt in eine komplette Starre. Ja? Dass Menschen sagen, jetzt bin ich handlungsunfähig, jetzt kann ich nichts machen, weil es ist alles so schlimm und so weiter. Und ich glaube, das ist ganz wichtig, dass wir auch persönlich, aber auch als Gesellschaft sozusagen nicht die Augen zumachen vor Problemen, aber auch nicht in so einer Angst verfallen. Ja? Und das gilt eben privat wie auch gesellschaftlich. Und das ist eben auch so eine Angst, die ich tatsächlich empfinde oder eine Furcht, oder was wir alle wahrnehmen, dass so unsere Gesellschaft sich so auseinanderteilt, dass wir gar nicht mehr gesprächsfähig sind bei manchen Themen. Und das hat unmittelbar auch etwas zu tun mit meinem Beruf oder mit dem, was ich tue, weil ich eben auch Unternehmen eben helfe, sich zu gesellschaftlichen Themen zu positionieren. Und in der Regel kommt das dann immer dahin, dass man sagt, nee, besser Klappe halten. Ja? Und du musst nicht auf jeden Zug aufspringen, auch wenn es dir ein Bedürfnis ist und so. Und da
das aber auch so zu machen, dass die Unternehmen als Organisation keine Angst haben, sich zu positionieren, aber auch keine Angst haben, wenn sie mal sagen, das mache ich nicht. Also ich muss nicht zu jedem Thema meine Meinung rausblasen. Das sind so die Dinge, wo ich das sensibel bin und gucke, was wir eben sowohl professionell als auch privat, was man dagegen machen kann, gesprächsbereit bleiben, Ohren auf und ohne Vorurteile auch auf Menschen mit ganz anderen Ansichten zugehen und so weiter. Das ist, glaube ich, ganz wichtig. Und das ist gleichzeitig aber auch das, worauf ich mich freue. Ne? Das ist nämlich das, was mir Spaß macht. Also wenn ich diskutiere gerne und seit ich aufgegeben habe, immer Menschen zu überzeugen zu wollen, ist das noch viel schöner. Ja? Und darum freue ich mich so ein bisschen auch auf die Zukunft. Cool. Wenn du jetzt an die Gen Z denkst, wie schätzt du die kommunikationsmäßig ein? Also ist das eine ganz andere Welt oder? Also ich glaube, wir lassen uns, das habe ich auch gemacht, immer von dem, die Mehrheit macht das so und so. Ja? Und darum betrachten wir auch die Gen Z vielleicht, also gerade in dem professionellen Umfeld, Agenturen, das ist so meine Welt, die betrachten die als einheitlich monolithisches Gebilde. Und das ist so nicht. Ja? Das stimmt einfach nicht. Ich glaube, dieses Differenzierungsvermögen, dass man sagt, okay, die Gen Z so in dieser Geschlossenheit, die gibt es gar nicht. Ja? Das ist schon mal eine ganz wichtige Erkenntnis. Und vielleicht eine kleine Anekdote dazu. In einer Agentur, in der ich gearbeitet habe, haben wir einen Projektmanager oder eine Projektmanagerin gesucht. So. Dann kam eine junge Frau, hat sich vorgestellt und wollte von mir wissen, wie es denn ist mit flexibler Arbeitszeit, anderen Arbeitszeitmodellen. Und ich habe gedacht, ja, die will natürlich nicht Vollzeit arbeiten, dies und das. Und habe immer gesagt, ja, natürlich bieten wir das an, so und so und so und so. Ja, wie viel Prozent in der Agentur das denn machen würden? Sage ich, ja, bestimmt 70%. Das war auch so. Und dann sagt sie, ja, dann kommt das aber für sie nicht in Frage, weil sie möchte gerne Vollzeit arbeiten. Und ihrer Erfahrung nach ist es so, dass alle Probleme immer bei den wenigen Vollzeitkräften dann hängen bleiben. Dazu hat sie keine Lust. So. Ja? Das heißt, meine Erwartungshaltung, was diese Person hören wollte oder womit man sie überzeugen konnte, war komplett konträr. Und das hat mir aber gezeigt, dass eben diese Gen Z überhaupt nicht einheitlich tickt. Dass es eben solche und also ganz unterschiedliche Auffassungen gibt und wir eben uns hüten sollten, das alles über einen Kamm zu scheren. Ja, das ist ehrlich gesagt auch total meine Erfahrung, weil es herrschen so viele Vorurteile. Ne? Gen Z will nicht arbeiten, 4-Tage-Woche maximal und braucht dann noch Yoga dazu und am besten irgendwie ein Cappuccino gratis in der Früh und mit Hafermilch und keine Ahnung. Ja, genau, ja. Nur so Aber dieses weißt du, das kann ja alles sein, aber es gibt und, eben auch ganz andere Menschen, die ganz andere Anforderungen haben. Und vielleicht sollten wir einfach viel mehr zuhören, was die Einzelnen wollen. Und dann zum Beispiel für diese Bewerberin, ich weiß gar nicht, wo die gelandet ist, das würde mich echt interessieren, also wo sie dann ihr Umfeld gefunden hat. Weil es muss ja sicherlich irgendwie eine Mischung sein. Aber ich konnte das komplett nachvollziehen, was sie da gesagt hat. Ja? Absolut, ja, voll. Also es ist echt spannend. Weil du gerade auch über die Gen Z sprichst, hast du selbst Kinder? Ja. Teenies oder kleinere noch? Ja, ja. Oder wie ist das bei dir? 3 Jungs. Wow. 16, 14, 13. Ja, das nimmt natürlich einen großen Teil so des Lebens ein. Ja. Die halten dich auf Trab. Die halten mich auf Trab. Machst du viel mit denen? Also habt ihr irgendwie gemeinsame Hobbys? Oder? Ja, es sind sozusagen so eine Patchwork-Familie, 2 Mütter und so weiter. Und das heißt, ich habe immer wochenendweise die unterschiedlichen Jungs. Ja? Und natürlich machen wir dann viel zusammen. Ja? Wobei sich das jetzt in diesem Alter geht das los. Der Älteste mit Freundin und so weiter hat ganz eigene Interessen und geht natürlich auch viel eigene Wege. Das ist ja auch schön, das zu sehen und begleiten zu können. So, das ändert sich natürlich im Laufe der Zeit, ja klar. Ja. Würdest du sagen, deine Teens heute sind anders als du damals? Also ich bin auf dem Dorf groß geworden, im Dorf so. Und da, so mit 14 war das sicherlich noch so, da ist man dann eben rausgegangen mit Freunden, hat irgendwas gemacht und ist dann, Sonne ging unter, nicht immer wieder nach Hause. So, das ist natürlich jetzt hier in der Stadt irgendwie anders. Wobei ich sagen muss, die Unterschiede, wenn ich jetzt so dieses Verhalten in der Clique beobachte, wie die sich zueinander verhalten, das ist gar nicht so weit weg von dem, wie es bei mir war. Also
oft die äußeren Umstände sind natürlich völlig anders. So diese inneren, weißt du, so ein innerer Status, auch Gefühlsleben und so, das ist schon noch sehr ähnlich. Ja, das verstehe ich. Gab es mal so einen Moment, wo Sie gemeint haben, oh Papa, du bist so peinlich? Also Sie haben es so nicht gesagt. Nein, ich antizipiere das. Also man kann das ja gut antizipieren, ne? Dass du einfach merkst, so Beispiel, der Älteste nimmt mich mit zu einer Schulveranstaltung, zu so einem Schulkonzert. Ne? So, ich sitze da neben ihm und so weiter. Mir ist klar, zum Schluss will er mit seinen Freunden und so weiter irgendwas machen. Das heißt, wir haben eine ganz schnelle Verabschiedung, ja, und zack, war ich weg. Ja, ich habe versucht, dann diesen peinlichen Moment auf das Minimum zu reduzieren. Okay, ja, Aber klar, ist sehr löblich. Es können auch nicht alle Eltern. ja, aber ich weiß auch nicht, natürlich, ich weiß ja nicht, ob es immer gelingt. Also Sie würden es mir schon sagen, wenn es zu schlimm wird. Ja. Das hoffe ich jedenfalls. Ach, witzig. Ja. Spielst du eigentlich in ein Instrument oder so? Du machst Nein, einen wahnsinnig musikalischen Eindruck auf mich. Nee, ich bin ein totaler Musikliebhaber. Ich höre gerne Musik. Ich bin leider, ich weiß gar nicht, ob ich unmusikalisch bin. Ich habe es einfach nie probiert. In welche Richtung hörst du dann so? Ich bin morgen Abend ist hier in München das AC/DC-Konzert. Oh, das ist so meine Jugend. Oh, Ne? das ist ja cool. Aber also Jazz natürlich jetzt, je älter man wird, umso mehr höre ich auch andere Musik. Das ist eigentlich das, was für mich total wichtig ist, dass ich nicht so diese ausgetretenen Pfade immer nur gehe, sondern auch gucke, was kommt denn jetzt neu? Also was sind denn neue Richtungen im Jazz? Was passiert denn da? Ich kann nicht jede Musikrichtung gleich gut mitgehen, aber dass ich da nicht stehen bleibe bei dem, was man immer schon gehört hat, so ein bisschen so eine Gefahr, finde ich, sondern dass da auch immer was Neues dazukommt. Cool. Ja, das muss man ein bisschen Zeit investieren und sich dann manchmal überwinden, ne? Nicht gleich beim ersten Lied von so einer Playlist auszumachen, sondern das lass mal wirken. Ja. Wie hörst du? Spotify oder also CDs? Soll es ja noch geben? Ja. Vor ein paar Jahren gab es ja dieses große LP-Schallplatten-Revival. Ja? Und das war auch ein Moment in meinem Leben, wo ich gemerkt habe, ich möchte nicht mehr einfach nur ein Lied, zack, über Kopfhörer, nächste und so weiter, sondern ich wollte auch selber zur Ruhe kommen. Ich habe auch was gesucht, wo ich ein bisschen zur Ruhe kommen kann. Und das war eben Musik hören. Und dann war klar, ich musste mir wieder eine richtige Anlage kaufen, ne? So wie man das ganz früher mal gemacht hat. Und dann habe ich mich da über ein paar Jahre jetzt mir so ein Zeug zusammengekauft, sodass ich das jetzt auch genießen kann. Das gehört für mich auch dazu. Und ich muss ehrlich sagen, na klar, streame ich auch. Es gibt auch keine Qualitätsunterschiede, die jemand wirklich, also ich ernsthaft wahrnehmen kann. Das ist Unsinn. Aber psychologisch ist es ein Unterschied, ob ich jetzt auf Spotify was höre oder zum Beispiel eine Schallplatte auflege, wo ich dann weiß, ich höre jetzt diese eine Seite komplett durch. Ja. Und auch wenn ein Lied mir nicht gefällt, ich höre das jetzt durch. Und dasselbe auch bei einer CD oder so. Das ist genau das Gleiche. Voll gut. Ich hatte als Kind so einen Walkman, bis er dann im Auto irgendwann hinter der Windschutzscheibe geschmolzen ist. Oh, bitte. Die Dinger, wenn du da den richtigen hast, die sind heute richtig sauteuer. Ehrlich? Ja. Oh, Also, gut, vielleicht kann ich den noch irgendwie flicken oder so. Da gibt es so ein paar Modelle, da zahlen Leute richtig viel Geld für. Ja, ach cool. Gibst du dann auch so dieses Musikwissen, was du hast, an deine Kinder irgendwie weiter? Also ist dir das wichtig, dass die da auch... naja, das sollen sie machen, wie sie. Okay, die hören wahrscheinlich eine ganz andere Musik, oder? Ja, wobei mich das ein bisschen überrascht, dass das manchmal so aus meiner Sicht altbacken ist. Also so ganz so aus den 80ern irgendwelche Aber das ist wieder voll in, ja. Ja. So. Oh, 80er, und dann denke ich dann beste immer, Leben, oh Mann, ey, du hör doch mal was Neues. Ja. Ich war jetzt mit dem Ältesten hier auf so einer Hi-Fi-Messe in München. Da hat er sich mehr für Kopfhörer interessiert und so weiter. Aber das war auch mal interessant, dass wir da zusammen hingegangen sind. Dann haben wir sehr, sehr viel in diesen Proberäumen Musik gehört. Und das ist schön natürlich, wenn man merkt, dass die Kinder da auch ein bisschen eine Interesse Gemeinsamkeit haben. entsteht. Ja. Sag mal, gab es eigentlich in deinem Leben irgendwie mal einen Moment, wo du echt gezweifelt hast, irgendwie wie es weitergeht oder was du jetzt überhaupt machen sollst? Weil ich glaube, das ist auch so ein Problem irgendwie von der Generation heute, von der jungen Generation, dass sie gar nicht wissen, wohin mit sich. Und hast du da vielleicht auch irgendwie einen Tipp, den du da geben kannst in so einer Situation? Naja, ich weiß nicht. Ich glaube, das Wichtige ist, dass man ein privates Umfeld hat, was einen dann so ein bisschen auffängt, wenn man in so eine Situation kommt.
Ja, das ist kein richtiger Tipp in dem Sinne, sondern es ist einfach dieses, man muss dann halt irgendwie durchhalten. Oder man muss auch Sachen beenden können. Also ich glaube, ich habe mehrfach in meinem Leben, wenn ich jetzt darüber nachdenke, Sachen dann auch beendet, wenn ich gemerkt habe, es tut mir nicht gut, es ist nicht erfolgreich. Also das ist ja wie so eine Spirale, ne? Dass man dann sagt, nee, das muss man jetzt anders machen. Und das geht natürlich auch privat. Das ist, Ja. also wenn man merkt, eine Situation tut einem nicht gut. Manchmal, ich glaube, also bei mir ist es jedenfalls so, ich habe früher viel zu lange gezögert und gedacht, das lässt sich noch irgendwie Resten ändern, irgendwas. Das versuche ich heute nicht mehr zu machen. Also wenn ich jetzt merke, dass eine Situation blöd ist, dann muss man es beenden. Das klingt so mutig. Ich finde, das ist echt richtig musst nicht immer- straightforward und das ist so beeindruckend. Ja. Ja, aber weil ich habe das wirklich, ich habe es eben auch anders gemacht. Ich bin dieser Regel nicht gefolgt immer, aber mittlerweile klappt es eigentlich ganz gut, ja. Und bereust du vielleicht auch irgendwas? Also hättest du jetzt rückblickend gerne was anderes gemacht? Eine andere Entscheidung irgendwo getroffen? Oder? Ja, manchmal könnte man, würde ich sagen, hätte ich noch konsequenter sein müssen und manche Situationen auch früher auflösen und sagen, jetzt bringt so nichts, jetzt muss man nicht andere Wege gehen. Wobei man nicht immer, also ich möchte das nicht so verstanden wissen, dass man sagt, Mensch, man kann Schwierigkeiten nicht aushalten, man kann Probleme nicht auflösen. Ne? So geht es nicht, das meine ich nicht. Aber manchmal merkt man ja, es hat gar keine Zukunft mehr. Also ob das jetzt beruflich oder privat ist. Und dann ist es gerade mit Kindern zum Beispiel ist ja irre schwierig zu sagen, so eine Beziehung funktioniert nicht. Das geht so nicht weiter. Ne? Und dann ist es so, ich glaube, das geht vielen Leuten so, dass man erstmal versucht, der Situation auszuweichen. Und da zum Beispiel bin ich viel zu lange so einer Situation ausgewichen. Hast du Konflikte dann vermieden eher? Ja, eher vermieden, genau. Okay. Ja, so. Es ist einfach unangenehm, ne? Aber Ja, und das ist jetzt zum Beispiel, jetzt komme ich doch nochmal zurück zum Beispiel auf diesen Verband, ne? Das ist das Content Marketing Forum. Meine Vorstandskollegen, die wissen, glaube ich, dass ich Konflikte jetzt nicht mehr auf die lange Bank schiebe oder so. Ne? Okay. Das ist auch gar nicht immer angenehm, wenn man sagt, ja, aber hier, ne, da haben wir jetzt ein Problem, da müssen wir jetzt. Na, so. Ist das so ein Learning für dich? Also, dass du. Das total, ja. Ja. Ja, nur so macht es mir Spaß. Also ich glaube, das ist eben auch das, ich provoziere dann noch manchmal gerne, ja, um auch eine Reaktion zu kriegen. Und dann nehme ich manchmal Haltungen ein, die sind gar nicht meine, aber ich möchte halt wissen, was die Leute dazu denken und die sagen halt manchmal nichts, die sitzen halt dann nur so da, ja. Finde ich ganz schrecklich, ja. Und dann muss man ein bisschen provozieren. Finde ich gut. Ja. Finde ich gut. Würdest du sagen, du bist ein glücklicher Mensch? Und was macht Glück vielleicht auch aus für dich? Das ist echt hart. Ja, also klar, ich bin natürlich ein glücklicher Mensch. Die Frage ist, dass wir ja immer noch nach mehr streben. Ja? Also auch das Streben nach Glück bringt ja schon Glück irgendwie. Also wenn man merkt, jeder Tag macht man irgendwas, ja, und dann man erstrebt was, auch wenn man es vielleicht nicht erreicht, ja, ist egal. Ich glaube, das bringt schon eine gewisse Zufriedenheit und das ist eben auch dann Glück. Ja? Und ich glaube, wenn man da ohne diese Vorstellung ist, was man erreichen könnte oder was man jetzt gerade gerne machen möchte, dann wird es schwierig. Dann wäre ich zum Beispiel nicht glücklich. Also wenn alles fertig ist und sozusagen, nee, das wäre nichts. Würdest du sagen, so eine klare Vision ist also wichtig für ein glückliches Leben? Weil du gemeint hast eben, dass man nach was strebt und das auch verfolgt. Ja, ich weiß gar nicht, ob das so eine große Vision sein muss. Also klar, so eine Vorstellung, so eine diffuse Vorstellung, wie ein gutes Leben aussehen könnte, ja. Klar, das schon. Aber jetzt nicht in so einem einzelnen, im Sinne von beruflichen Erfolg, so muss Familie aussehen, so muss das aussehen, sondern so eine gewisse Grundvorstellung und dann aber auch die Gelegenheiten, die einem das Leben bietet, nutzen. Ja, also ein Stück weit auch Opportunismus, ja, es ist kein so ein beliebtes Wort, aber zu sagen, okay, hier bietet mir das Leben eine Gelegenheit, diesen Menschen kennenzulernen oder irgendetwas Besonderes zu machen, was ich vielleicht noch nicht gemacht habe, wo ich Lust zu hätte, das dann zu ergreifen. Das kann man oft ja gar nicht planen. Das kommt einem so auf einen zu und dann muss man halt gucken, dass man zugreift. Ja, das finde ich schön. Aber das ist auch irgendwie genau das Schwierige, dass man manchmal einfach nur auf so eine Gelegenheit warten muss und die nicht wirklich herbeiführen kann. Ja, genau. Und dann die aber nicht vergehen lassen. Ja? Das nicht einfach da sitzen und sagen, oh Mensch, das ist eine tolle Sache, was die da gerade erzählen, sondern dann rein in so ein Gespräch vielleicht auch mal und sagen, Mensch,
interessant, möchte ich mitmachen, möchte ich mitreden. Und dann, Nein kann man ja immer noch kriegen. Das ist ja... Toll. Und zwar, was wolltest du werden, als du klein warst? Was war der ultimative Traum? Also mein ultimativer Traum war, Schriftsteller zu werden, tatsächlich. Schon als ich klein war, das war mein Traum. Wer war dein Vorbild? Als Schriftsteller? Ja. Arno Schmidt. Okay, voll gut. Ja, okay. Dann, was sind deine Visionen für die nächsten Jahre? Was steht an? Also für mich ist es total wichtig, dass Unternehmen ihre gesellschaftliche Verantwortung in der Kommunikation wahrnehmen und nicht nur Werbung machen. Wenn du an die jungen Leute denkst, was willst du denen mit auf den Weg geben? Was ist ein Tipp, der dir vielleicht auch geholfen hätte damals? Ich glaube, das sagen viele ältere Leute dann, einfach machen. Ne? Also einfach machen und einfach machen, beides. Und das fände ich total wichtig. Angstfrei rein. Und die alten Säcke fordern. Ja? Die wollen, also ich finde es toll, wenn ich helfen kann. Ich finde es auch toll, wenn mir jemand sagt, so jetzt reicht's, jetzt gehst du wieder weg. Alles fein. Und das kann man mit den Alten schon machen. Cool, also wir machen. Genau. Sehr gut. Hast du so eine Person gehabt, die dich sehr inspiriert hat? Die dich auf deinem Lebensweg... Das ist jetzt ein bisschen kitschig, ne? Aber das war tatsächlich mein Vater. Also der hat mir viele Sachen mitgegeben, was man erst gar nicht merkt als Kind, ne? Und so weiter. Und dann war ich auch immer Opposition und fand das alles gar nicht gut, was er gemacht hat. Aber je älter ich geworden bin, umso mehr habe ich gemerkt, wie er mich geprägt hat, ja? Und was auch in Inspiration. Er hat zum Beispiel, da war er im Prinzip schon, ja, mit seinem eigentlichen Berufsleben schon fertig de facto und war Professor für Mathematik und hat einen Lehrstuhl dann in Ulm und ist dann da Dekan und zum Schluss auch Rektor gewesen da an der Uni und so weiter. Und als das alles rum war, hat man jemanden gesucht, der die duale Hochschule Baden-Württemberg aufbaut. Ja. Und ich meine, finanziell hat es ihm nichts gebracht und was weiß ich, ob das jetzt unbedingt Ehre und Ruhm war, wonach er gestrebt hat, aber er fand diese Aufgabe toll. Ja, und hat plötzlich wieder von den jungen Leuten, die das machen und ich habe, oh Gott, Papa, ich kann es schon gar nicht mehr hören. Ne? Ja. So. Und war da Feuer und Flamme und hat einfach nochmal was Neues gemacht. Und davor mit einem früheren Studenten die Deutsche Universität in Kairo mitgegründet. Ne? Also einer der, so. Und immer solche Sachen, wo ich sage, das ist überraschend, du musst es doch nicht. Warum machst du denn immer noch mehr? Und für eine Familie und für meine Mutter war das bestimmt auch schwierig alles. Ja. Aber diese Offenheit, das waren auch so Gelegenheiten. Ja? Da kamen Leute zu ihm und haben gesagt, Herr Wolf, könnten Sie sich vorstellen, das und das zu machen? Oh, ist eine tolle Sache, gerne. Oder ist es Unsinn, mache ich nicht. Und das hat mich schon ein bisschen inspiriert. Wow, das ist doch echt ein schönes Schlusswort, würde ich sagen. Ja, okay. Bewahren wir uns diese Offenheit. Also echt mutig bleiben, träumen. Vielen, vielen Dank für deine Zeit, für deinen privaten Einblick. Ja, vielen Dank, Caro. Alles Liebe dir und ne? Vielleicht wir sehen bis bald uns. mal wieder. Ne? Alles klar. Prima. Ciao.